Nöd gseh. Ah ja, sie haben es gseit. Du Ja, bei meinem Satz muss ich dich anschauen. Ja, während das schon dem vorher Satz. gewesen. Ja, sie haben es gesagt. Du hast Ah, oder sogar vorher schon. Ja, ist gut. Wir haben jetzt beide fest auswendig gelernt. Einmal so das Grundgerüst, das wir geschrieben haben. Und wenn du das anfängst zu spielen im Dialog zusammen, dann kommt im Idealfall während dem Spielen kommen uns beiden neues Zeug in den Sinn. Heute läuft es recht rund. Heute sind wir beide beschwingt. Das ist sehr lustig. Ja, das ist super. Das ist Situationskomik vom Feinsten. Super. Manchmal ist nur irgendwie ein Satz und das bringt den anderen wieder auf etwas und dann gibt es ein Ping-Pong-Spiel und dann muss man schon anhocken und aufschreiben. Das ist ein cooler, kreativer Prozess, den ich hoffe, dass wir jetzt noch ein paar Mal werden erleben. Bei den ersten zwei Nummern, die wir schon flüssiger auswendig können, dort haben wir die Möglichkeit, noch Löcher zu füllen oder spontane Sachen, was immer eine Freude ist. Und ich würde jetzt etwa sagen, ein Drittel von diesen Sachen bleiben drin und zwei Drittel kann man nachher nicht mehr brauchen. Aber es ist immer sehr, es ist aufbauend für einen, wenn man wieder lachen kann, dass man nicht nur am Arbeiten ist, sondern am Lachen. Der muss auch. Schnell, Ja, da kannst du reinschreiben. Schnell, nicht drin.